Der Dschungel verschlingt alles. Er holt sich die Alten, die Kranken, die Verwundeten. Er holt sich die Schwachen. Aber nie die Starken. Er ist kein normaler Mensch. Viele glaubten, er sei ein böser Geist. Ein Geist der Bäume. Kein Mensch hat je mit weniger begonnen. Wer ist Datsun? Sie sind Jane? Wer wird sie holen? Fie! Fie! Du bist der Herr Dersen. König des Dschungels. Tatsun! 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 Tatsun!